Okay, Buam, habe die Ehre. Es geht weiter bei Tomb Raider. Und wir befinden uns jetzt in der Barackenstadt. Da haben wir uns einergerafft in der letzten Folge. Ein Meer aus Bleihagel hat da draußen gegeben. Habt's geballert wie die Dammischen. Aber Lara, wie geht's noch weiter? Das Ziel war da drunten. Was ist los? Haha, die schwingen sich da rum, die Rotzbuam. Möcht ich da owi? Ich möcht net owi. Geh lieber da uff. Da, wo's net weitergeht. Ja, pass auf, da drin war dann die Barrikade, die ich wegraumen kann. Hier, ein bisschen, wie schaut's aus? Da hängen die Leichen. Wo sind die Pfeifen? Da ist der Schutt. Aha, wart einmal. Die Flinte hier. Hört das einer? Wahrscheinlich net, oder? Wer darf das hören? 24. Oktober 1994. Mein Glaube, den brauch ich net. Wir glauben an nix. Außer an die Flinte natürlich. Ja gut, wohl oder übel muss ich owi. Mir bleibt nix aus. Bricht die Panik aus? Wahrscheinlich, oder? Wie können die so leben? Alter, die Suppen da, hä? Möcht ich da rein? Jetzt haben wir Bergen. Da drüben seh ich nix. Na gut, dann geh ich da hinten rein. Da bei den Leichen. Oh mein Gott. Grim! Was treiben denn Sie da? Sperren die Fangerl? Moment, Buam. Einen Schutz brauch ich. Den zweiten Teil gefunden von der Flinte. Und ist ein Faddel. Was möcht denn das? Da gibt's ein Seil. Lara, hier oben! Grim! Du bist entkommen! Ich kann nicht. Ja, Grim, Baby. Komm rauf! Wir müssen die anderen holen! Warum uffi? Warum geht der nicht runter? Lara, schwing deinen Hintern hier rauf! Nein. Siehst du die Scheißleiter nicht? Rauf mit dir! Alter, wie will ich jetzt mal abgrasen? Los, beweg dich! Der fix. Komm rauf! Der hält mich da unten rum. Wir müssen die anderen retten! Pass auf, wenn ich ihn zurückverfolge da. War das der Plan? Nein. Aber Kumpel, was bringt dir das? Da drüben war der Leiter. Oder geh ich einfach da uff? Weil der einfachste Weg. Zündet sie an! Du hast Gesellschaft! Ja, war klar, oder? Ja, es musste was passieren. Keine Chance, ihr Schweine. Der fix. Unterwegs! Unter Beschuss! Oh, Baby! Stimmung. Das bringt nichts. Sie stirbt nicht. Bringt dir was? Geht da runter und nehmt sie um! Da kommen noch mehr von den Mistkerlen! Ja, kommt er. Kommt genau richtig. Zum Brenner. Ja, ich hab doch keinen Plan, was ich machen muss. Ich mach dich fertig! Er macht mich fertig. Runter! Und da brannt die Sau. Junge Bruder, reiß dich mal ab. Ja, wo is sie denn? Welche Waffe? Oder was is jetzt? Hat man so eine Vorstellung? Lara, du lebst noch! Gerade so. Wo sind die anderen? Immer noch eingesperrt, aber ich weiß wo. Komm rauf, dann holen wir sie da raus. Von hier aus komme ich nicht rauf. Ah, verdammt! Aber die haben hier eine Anlage zur Frachtbeförderung. Vielleicht kommst du ja damit über die andere Seite. Okay, schon unterwegs. Oh, super. Das gefällt mir. Wo is er hin? Dunkel geworden. Hat er gewonnen oder Grim? Keine Ahnung. Auf jeden Fall is er ein Volldepp. Alter, wir räumen mal ein bisschen ab da. Alter, pack die Fackel aus, bitte, dammisch. So, pack sie weg. Wie hab ich die gelöscht? Ich weiß gar nicht mehr. So, wir kracheln jetzt wahrscheinlich durch, oder? Alter, loslassen du ich wo? Weiß ich auch schon nimmer. Ich glaub, wir sind ein bisschen eingerostet. Da rennt der Ochs, warte mal. Die Fackel löschen. Irgendwie gegangen, gell? Ich weiß grad nimmer wo. Warte mal, durch. Meter durch. Alter, ein Guckel. In den Arsch. Inro sind normalerweise aus lackiertem Holz, aber dieser besteht aus Messing. Stammt wahrscheinlich aus dem 19. Jahrhundert. Ja gut, die bringen grad EP ein. Eine Wildsau, ja, das hier. Böse Wildsau. Der hat gleich mal ausgeschlacht. Da geht ein bisschen Schutt, gell? Was hast denn du? Ja, da hast du jetzt, was hast denn du? Geocaches. Den Krempel, den ich nicht brauchte. Aber finden du ich trotzdem. Hey, ich sag dir eins, ich hab gar keinen Plan, wo ich hinkrieg. Die Outsiderin ist hier! Warnt die anderen! Der Mister Grimm. Wer steht da drüben? Der hat Trouble. Das hab ich gekriegt, Dynamit. Oder Sprengpfeile. Bleib mal lieber. Dann markier den Rambo. Ja, Brother. Fast unentschieden. Aber ich hab die Kugel weggeschluckt. Ich mein, mein zarter Leib, der steckt sich schon weg grad. Ja, die Goodies, wie krieg ich die? Da komm ich durch. Munition, die ich brauch, die blöde Fackel schon wieder, zefix. Und dann da die da wieder runterkommen. Hat mein Weg gesagt, mehr da oben. Ja, brennt du? Nein. Aber das brennt. Oh shit. Der liegt da unten. Aber wegen der einer Kiste, wenn ich da oben renn, wird das wert? Wird wahrscheinlich nicht. Ja, ich sag dir, ich renn da um. So mal. Der war ja rum. Und ich war mal tot. Ja, bumm, funktioniert wunderbar, gell? Unter Beschuss! Einfach eine Lütte mit. Hab ich Kugeln? 22. Also irgendwas hab ich getroffen. Treibt sie da raus! Zurück! Ja, du hier. Hab ich schon Kalaschnikow dabei. Bei der Krempel. Bleiben Sie mir die Dumme. Die Geocaches, 3 von 15. Das ist aber mein Flammenpfeil. Also brennen tut nix. Aha, geht doch. Aber da gibt dann fünf Stück, oder was? Der war großzügig. Lara, rette mich zusammen. Wir müssen durch. Und die schmeißt um, oder was? Wobei, die liegen unten, die. Und die will wir sehen. Was ist denn da? Also. Nicht, dass wir blind umeinander rennen. Wo ist der Basi? So, der kommt aber von unten gar nicht, gell? Eine Windmühle. Oh Scheiße, das ist eine rote Fackel. Tut mir nicht gut. So, dann bin ich fast bei 1000, gell? Also beim nächsten Lagerfeuer geht was. Moment, weil ich seh. Ja, der Sandstand. Steigen Sie hinab. Aufstemmen, warum? Der Schalldämpfer. Eine von vier, die soll da nicht alle. Was ist da drin in der Höhle? Gibt einen Schatz hier? Oh Scheiße, da finster. Ja, mir behaupten grad wegen der Kisten. Da krieg ich die Krise. Pass auf. Und jetzt bin ich wieder draußen. Ich war doch ganz weg. Bumm, scheiß drauf. Wenigstens hab ich Geocaches. Ich sag, bevor ich da lang rumsuch, schau ich, dass ich umkomm. Denn ich komm nicht zum Suchen. Ja, du blöde Kuh. Das ist aber Droschen. Hey, pass auf, Mann, da will mich an der Dorf geben. Wenn du mitfahren oder umschwingen? Wenn ich grad seh. Pass auf, da bist du da unten. Und Geocaches. Ja gut, ich sag da. Ich muss auf so Kisten rauf. Auf die Kiste, fertig, los, da die Song. Aber der Greini, der springt daneben. Da runter, das geht. Aber ich möchte fast behaupten, das ist ja präsentiert, Alter. Grim! Bist du da? Das ist eine Falle! Hey, Grim Baby! Zwischen die roten Fertel. Zähne, Lara! Mach sie fertig! Oh nein. Oh doch. Grim! Safe, fix. Kriegt er das? Jetzt seh ich nix mehr.